Wieder will mein froher Mund begegnen Deinen Lippen, die mich küssend segnen Deine lieben Finger will ich halten Und in meine Finger spielend falten Meinen Blick an deinem durstend füllen Tief mein Haupt in deine Haare hüllen Will mit immer wachen jungen Gliedern Deiner Gliederregung treu erwidern Und aus immer neuen Liebesfeuern Deine Schönheit tausendmal erneuern Bis wir ganz gestillt und dankbar beide Selig wohnen über allem Leide Bis wir Tag und Nacht und heut und gestern Wunschlos grüßen als geliebte Schwestern Bis wir über allem tun und handeln Als Verklärte ganz im Frieden wandeln